An einem sonnendurchfluteten Frühlingsmorgen schlenderte Friedrich Gutmann, ein selbsternannter Naturfreund mit mehr Enthusiasmus als Sachverstand, durch seinen penibel gepflegten Garten. Seine Aufmerksamkeit wurde von einem kleinen Kokon gefesselt, der an einem Blatt baumelte. »Ach, wie wunderbar«, rief er begeistert und rückte seine Lesebrille zurecht. »Ein Schmetterling beim Schlüpfen, das muss ich dokumentieren.« Hastig holte er sein Smartphone hervor und begann zu filmen. Stunden vergingen, während Friedrich auf einem unbequemen Gartenstuhl ausharrte. Seine Frau Helga rief mehrmals: »Das Mittagessen wird kalt.« Doch er winkte nur ab. »Das hier ist Wissenschaft«, verkündete er. Der kleine Schmetterling kämpfte verbissen darum, sich durch die winzige Öffnung zu zwängen. Friedrich wurde zusehends nervöser. »Das arme Ding«, murmelte er und wischte sich den Schweiß von der Stirn. »Das muss doch schneller gehen.« Als der Schmetterling scheinbar keine Fortschritte mehr machte, hielt Friedrich es nicht mehr aus. »Ich muss eingreifen«, verkündete er triumphierend und holte seine Nagelschere aus der Hosentasche. Mit zitternden Händen schnippelte er vorsichtig am Kokon herum. »Siehst du«, flüsterte er dem Schmetterling zu, »manchmal braucht die Natur eben eine helfende Hand.« Der Schmetterling schlüpfte problemlos aus dem geöffneten Kokon. Doch etwas stimmte nicht. Sein Körper war geschwollen, die Flügel verschrumpelt. Friedrich wartete gespannt darauf, dass sich die Flügel entfalten würden. Doch nichts geschah. Stattdessen krabbelte das arme Geschöpf unbeholfen am Boden herum, unfähig zu fliegen. Friedrich war am Boden zerstört. Was habe ich nur falsch gemacht? Ein alter Mann mit langem grauen Bart, der zufällig vorbeikam, lächelte über den Gartenzaun hinweg Herrn Gutmann an. »Der Kampf durch den engen Kokon«, erklärte er. »Presst die Körperflüssigkeit in die Flügel. Ohne diese Anstrengung können sie sich nicht entwickeln. So wie der Mensch durch Herausforderungen wächst.« Friedrich sank beschämt auf seinen Gartenstuhl. »Also hätte ich gar nicht«, murmelte er. »Genau«, nickte der alte Mann am Gartenzaun. »Manchmal ist es unsere größte Hilfe, keine Hilfe zu leisten. Der Weg des Wandels ist oft schwierig, aber notwendig.« Diese Lektion sollte Friedrich nie vergessen. In den folgenden Jahren beobachtete er noch viele Schmetterlinge beim Schlüpfen, aber nie wieder griff er ein. Stattdessen entwickelte er eine tiefe Wertschätzung für die Weisheit der Natur und die Bedeutung von Widerständen. Wenn seine Enkelkinder sich über Schwierigkeiten beklagten, erzählte er ihnen die Geschichte vom Schmetterling. »Manchmal«, sagte er dann, »sind unsere größten Kämpfe genau das, was wir brauchen, um unsere Flügel zu entfalten.« Er hatte gelernt, Stärke kommt nicht aus der Abwesenheit von Hindernissen, sondern aus ihrer Überwindung. Wie ein weiser Mann einst sagte: »Ich habe um Kraft gebeten, und das Leben gab mir Schwierigkeiten, um stark zu werden.« Seine neue Erkenntnis fasste er in seinem Tagebucheintrag zusammen. »Ich bat um Weisheit und bekam Probleme zum Lösen. Ich bat um Wohlstand und bekam Muskeln zum Arbeiten. Ich bat um Mut und bekam Hindernisse zum Überwinden. Ich bat um Liebe und bekam Menschen, denen ich helfen konnte. Ich bekam nichts von dem, was ich erbat, aber alles, was ich brauchte.« Friedrich Gutmann wurde in seinem Viertel als der Schmetterlingsflüsterer bekannt. Nicht, weil er Schmetterlingen half, sondern weil er anderen beibrachte, sie in Ruhe zu lassen und ihre eigenen Hindernisse durchstehen zu lassen. Seine Geschichte verbreitete sich wie Schmetterlingsflügel im Wind. Sie wurde zu einer Parabel über gut gemeinte Einmischung, über die Weisheit der Natur und die transformative Kraft des Widerstands. Und wenn heute jemand in seinem Garten ungeduldig einen schlüpfenden Schmetterling beobachtet, hört man manchmal Friedrichs Stimme im Wind flüstern: »Lass ihm Zeit, der Kampf macht ihn stark.« Die Geschichte erinnert uns daran, dass Transformation, sei sie physisch wie beim Schmetterling oder spirituell wie beim Menschen, oft ein schmerzhafter Prozess ist. Doch gerade
Diese Herausforderungen ermöglichen es uns, unsere wahre Stärke zu entfalten und uns zu erheben. Und jetzt? Denke einmal an deine eigenen Hindernisse und wie sie dazu beitrugen, dich stärker zu machen.